4. August 1972. Schwere Musik. Okay, wo steht denn heit am Plan? So, wir müssen wieder obi. Wer ist denn das davon? Ach, das war doch unsere Mutter. Da bist du ja. Hast du gut geschlafen? Oh ja, es geht. Hast du dein Zimmer schon aufgeräumt? Ich habe dir tausendmal gesagt, du musst zuerst dein Zimmer. Ich muss mit deinem Vater über diesen Handwerker reden. Was, wir sollen Zimmer aufräumen? Hausarbeit, mein Zimmer aufräumen. Wo soll man denn da aufräumen? Das da vielleicht? Ach so. Haben wir da noch eins? Hausarbeit erledigt. Benehmensstatus 50 Prozent. Das ist gut, oder? Wir sind ein ganz artiger Junge. Ja. Aufgeräumt haben wir. Müssen wir das da unten auch so tun? Gibt's da noch mehr? Was ist da drin? Die Rumpelkammer. Und da haben wir einen Gästeraum. Okay, was gibt's denn da drin? Nix. Und da können wir wieder auße. Ja, wir wollten sowieso obi laufen. Hast du daran gedacht, dir die Zähne zu putzen? Nö. Ich will dich nicht nochmal erinnern. Daran haben wir nicht gedacht. Meine Zähne putzen. Ja, das machen wir jetzt nicht, weil wir jetzt keine Zeit dafür haben. Wir müssen aufs WC. Das ist da hinten drin. Ach, wer ist denn das? Ach so, der Hausmeister, den haben wir doch vorher oben schon gesehen. Und der hat ja hier den Herd manipuliert. Er ist immer betrunken. Er würde es gar nicht merken, wenn ich seine Pläne ein wenig ändere. Was denn für Pläne? Aufgabenliste des Hausmeisters. Ich habe einen Schraubenschlüssel gestohlen. Vielleicht sollte ich damit etwas zerschlagen. Sollen wir vielleicht den Hausmeister damit zerschlagen? Nicht. Gut. Wie schaut's denn? Ach so, jetzt haben wir noch mehrere. Einen Stift haben wir. Können wir vielleicht Klavier reparieren. Und was macht er jetzt? Das Klavier reparieren. Was zum... Nun, ich gehe besser. Ach so, jetzt torkelt der da um mich. Ach, da drüben steht des. Okay, des müssen mer wahrscheinlich irgendwie manipulieren, oder? Mit dem Klavier ist alles in Ordnung. Was, alles in Ordnung? Aber nimmer lang. 1,5 Zoll Schrauben. Genau, nemme mer mal den Schraubenschlüssel. Kann er da? Okay, jetzt hammer's manipuliert. Und jetzt? In Ordnung, ich sollte ihn irgendwie herlocken. Ja, der muss jetzt sowieso kemma wegen dem Eintrag. Und da is er schon wieder. Dann schaue mer mal, was er da treibt. Verdammte Pedale. Immer locker. Ja, er ist auf jeden Fall schon mal drunter. Und wir haben einen Eintrag. Vielleicht kann ich jetzt ein paar meiner neuen Fähigkeiten einsetzen. Fähigkeiten? Ach so. Kimmt keiner? Oh, ich glaub, das wird hässlich. Geh weg, Lucius. Geh einfach weg. Ich sage es Ihnen ungern, aber anscheinend war Ihr Handwerker sturzbetrunken. Irgendwann musste es einmal passieren. Ich wollte ihn nach den Zwischenfällen feuern, hab's aber nicht übers Herz gebracht. Nach den jüngsten Ereignissen ist es schwer genug, das Personal zu halten. Geben Sie sich nicht die Schuld. Das ist der schlimmste Fall von beruflicher Nachlässigkeit, der mir je begegnet ist. Das erklärt vielleicht das Gasleck. Aber nicht den Tod im Kühlraum. Die Autopsie des Dienstmädchens ergab nichts, aber momentan ist unsere Theorie, dass sie ein schwaches Herz hatte oder Kreislaufprobleme. 11. September 1972. Messerscharf.